Gehorche der Zucht deines Vaters und verlass nicht das Gebot deiner Mutter. Da bist du ja. Gott sei Dank habe ich dich wieder. Solange du hier unter meinem Dach wohnst, dann musst du dich fügen. Er soll verschwinden. Es ist Papas Bett. Papa ist tot. Papa ist tot, tot, tot. Ich meine, wäre das so schlimm, wenn wir miteinander gehen würden? Ich bin doch viel zu alt für euch. Also echt, deine Beschränktheit kotzt mich an! Jetzt reicht's! Ist doch wahr! Ich sag doch nicht, Onkel Ralf, jetzt komm! Oh. Halt mich fest, ja? Katrin, komm, jetzt lass mich los. Halt mich immer nur fest. Ich würde dich ja gern mal mit meinem Rolls Royce fahren lassen, aber der ist gerade in der Inspektion. Müsst ihr mich so erschrecken? Oh. Oh. Und wenn du es einfach deiner Mutter sagst? Sag mal, bist du wahnsinnig? Tommy, warum so umständlich? Da ist die Tür. Die haben die verdammte Klingel abgestellt. Was ist eigentlich für ein Geschäft, wo du mir vorschlagen wolltest? Ach, darum geht's dir. Aber ich dachte schon, die verlorene Liebe kehrt zurück. Wann sehen wir uns wieder? Das ist ein Witz oder was? Ey, leck mich doch! Steck dir das Zeug doch selbst in den Arsch. Scheiße. Was machen wir denn jetzt? Hey! Wo ist Tommy? Was habt ihr mit ihm gemacht? Wie haben wir mit dem Scheißkrog das Klo runtergespült? Sag dann, was ich weiß, du Idiot! Verdammte Scheiße, willst du uns umbringen, du blöde Kuh! Was machst du hier? Ich wollte zu Julia. Ich will nicht in den Knast! Du lass mich bitte los jetzt! Bitte, Ralf! Das kannst du nicht machen! Verpetz mich nicht!